Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Podcast Software Testing. Mein Name ist Richie, ich bin Software Quality Coach, Keynote Speaker und Podcaster. Bei mir heute zu Gast ist Sebastian Dietrich, ein ehemaliger Arbeitskollege, der auch schon mal hier zu Gast war und der als Gerichtssachverständiger in Streitfällen entscheidet, welche Software State of the Art ist oder auch nicht. Und darum geht es heute auch. Aber besonders auch darum, welche Fallstricke in Verträgen mit Freelancern, mit Unternehmen und den Kunden existieren. Worauf man achten muss, wenn man so einen Vertrag abschließt, was der Unterschied zwischen einem Dienstleistungs- und einem Werkvertrag ist und worauf man dabei achten sollte. Ein Thema, vor dem wir uns Selbstständige uns manchmal gerne ein bisschen rumwinden, aber was wesentlich ist und sehr wichtig. Also hört rein, lasst euch inspirieren und wenn ihr Fragen habt, dann meldet euch einfach bei Sebi, der hilft euch gerne weiter. Und jetzt viel Spaß bei der Folge. Hallo Sebi, schön, dass du da bist. Hallo Richie, schön dich wieder mal zu sehen. Ja, du bist ja schon Wiederholungstäter sozusagen. Ha, ja, genau. Es ist jetzt, glaube ich, ja, ein Jahr oder was her, ne? Ein bisschen mehr, dass deine erste Folge hier online gegangen ist und ja, jetzt sind wir wieder in Kontakt gekommen und du hast quasi ein weiteres spannendes Thema aus deinem Gebiet mitgebracht und das finde ich ganz, ganz toll, weil das sind immer so Sachen, an die man so nie so denkt, ne? Also wenn man jetzt in Projekten und so arbeitet. Und ja, ich würde da einfach mal mit reinsteigen. Es geht ja ein bisschen, also geht ja um das Thema auch rechtliche und Verträge und diese Sachen. Äh, Hau mal raus. Also, was brennt dir denn da gerade unter den Nägeln? Ja, gerne. Das brennt. Also, ich komme ja selber aus der Softwareentwicklung und für mich war das nie ein Thema. Das war für mich alles völlig logisch und man arbeitet gut, wenn man am Erfolg des Projektes mitarbeitet. Aber jetzt kenne ich halt inzwischen schon Projekte, die aus meiner Sicht erfolgreich gewesen sind, rein technischer Natur, Ja, aber trotzdem potenziell den Tod eines Unternehmens bewirkt haben. Und okay. zwar wegen Kleinigkeiten. Und Ja. zwar, das sind so juristisch-technische Kleinigkeiten. Ich habe eigentlich 2 hauptsächliche Punkte mitgebracht. Und der erste Punkt betrifft, Freelancer oder halt Leute wie du und ich, die nicht als Angestellte an Softwareentwicklungs oder sonstigen Projekten arbeiten, sondern eben als Selbstständige Mhm. arbeiten. Und der zweite betrifft typische, IT-Unternehmen. Mhm. Gehen wir mal zum ersten Teil hin. Was Die Frage ist im Raum: Was schuldet denn ein selbstständiger, Informatiker, aber nicht nur Informatiker, wenn es ein Tischler ist, wenn es ein Fliesenleger ist, genauso. Im Gegensatz zu einem Angestellten schuldet ein Selbstständiger einen Erfolg und nicht nur ein Bemühen. Das heißt, es geht eben nicht nur darum, dass man jetzt sagt: „Ich habe ja 100.000 Stunden an dem Projekt mitgearbeitet“, sondern ich habe auch einen Projekterfolg, geschaffen. Die Frage ist jetzt natürlich: Was ist der Projekterfolg? Wenn ich vertraglich jetzt vereinbart habe, dass ich so und so viel Stunden pro Monate abliefere, könnte man ja meinen, das ist ja bereits es sind ja nur die Stunden, diese Sachen. Ganz so ist es nicht. Weil zunächst einmal, was ist, wenn Fehler passieren? Wer haftet für diese Fehler? Wer leistet Gewähr für diese Fehler? Selbstverständlich der Selbstständige. Wenn der Fliesenleger kommt und in 5 Stunden die Fliesen gelegt hat und dann ist irgendwas kaputt geworden, dann muss der Fliesenleger selbstverständlich ohne zusätzliche Bezahlung diese Fehler auch beheben. Das heißt, Freelancer, wenn die Bugs in die Software hineinmachen, selbstverständlich werden nicht bezahlt dafür, dass sie die Bugs fixen. Ja. In der Praxis ist es in Wirklichkeit anders. Kennen wir eh alle. Wir werden genauso auch dafür bezahlt, die Bugs zu fixen, aber rein rechtlich besteht überhaupt kein Anrecht dafür, Geld zu bekommen. Das heißt, es wäre sehr wichtig, das vertraglich mal festzulegen. Das heißt, in den einzelnen Freelancer-Verträgen hineinzuschreiben, dass man keine fehlerfreie Software liefern kann, weil das technisch mehr oder weniger unmöglich ist, und dass die Behebung der Fehler ähm,
nicht im Rahmen der Gewährleistung erfolgt, sondern ganz normal im Rahmen der Dienstleistung dann weiterhin erfolgen. Und das gilt natürlich auch für Tester, also auch für 'n Ritchie. Ja. Was erwartet sich jetzt ein Kunde, wenn er den Ritchie bestellt, ja? Der Ritchie ist ein super Typ, der wird doch die Fehler alle finden. Was ist, wenn der Ritchie einen Fehler nicht findet? Haftet er dafür? Was ist, wenn da Menschen sterben oder was auch immer was, wenn Geld irgendwo runtergeht, weil von den 4.521 Fehlern der Ritchie nur 4.520 Mhm. gefunden hat. Und ja, es ist auch dem Ritchie nicht unmöglich, alle Fehler zu finden. Es wäre gut, wenn er's nicht, auf seine Werbung hinschreibt, dass er alle Fehler findet. Das Ähm, mache ich nicht. das Gott sei Dank, Gott sei Dank. Ähm, das heißt, auch da wäre es sinnvoll, bei jedweder Tätigkeit reinzuschreiben, dass es normal ist, dass Fehler passieren, und dass dafür eben nicht gehaftet wird. Oder man kann grobe Fahrlässigkeit zum Beispiel, wird man nicht ausschließen können, aber leichte Fahrlässigkeit, die halt immer wieder passiert, Mhm. was ja ganz was Normales ist, dass man dafür eben nicht haftet. Mhm. Wie lang, wenn ich das jetzt nicht aufnehme in den Vertrag, wie lang bin ich denn da quasi in der Pflicht so? Also, das ist natürlich jetzt Also, man leistet Gewähr für 2 Jahre. Deutschland, Österreich ist völlig, also, da kenne ich die Gesetzeslage genau. Im Business-to-Business-Bereich kann man das verkürzen, aber man kann es nicht auf weniger als, 6 oder 12 Monate, mhm, verkürzen. Ähm, und da kommt es natürlich auch darauf an, man kann es nicht um grobe Fahrlässigkeit auch verkürzen. Also, man kann nicht sagen, Gewährleistung, ich leiste überhaupt nicht Gewähr und auch bei grober Fahrlässigkeit. Das kann man natürlich in 'nen Vertrag hinein schreiben, aber das gilt dann so, wie wenn's nicht drinnen steht. mhm, Also, vor Gericht, wenn ich reinschreibe, nur 3 Monate Gewährleistung und auch bei grober Fahrlässigkeit, wird der Richter das zurückweisen und wird sagen, der Passus ist so, wie wenn er nicht dastehen würde, also weiterhin 2 Jahre Gewährleistung. mhm, Ähm, Zusätzlich zur Gewährleistung gibt es natürlich noch die Haftung. Also, ich hafte auch länger als nur diese 2 Jahre für irgendwelche Schäden, die entstehen. Und das ist dann natürlich noch viel größer, weil, da geht es nicht nur darum, den Schaden jetzt dann wieder zu beheben, sondern es geht eben darum, die Kosten des Schadens zu tragen, mhm. und das kann einen Freelancer schneller mal in den Bankrott, treiben in Ja, einer großen Software. ja, das ist also schon ein heikles Ding und ich denke, also grade im Testing ist es natürlich immer so, also, wo zieht man da die Grenze, ne? Was man dann auch, also, wie du sagst, man kann ja nicht alles finden und man weiß ja auch gar nicht, was man nicht findet, ne? Also, das ist ja Genau. auch das ist so unbekannt, ne? Also, schlussendlich kommt dieses Unbekannte, also wenn es dann wirklich zum Streit kommt, gibt es dann 2 verschiedene Sichten, und schlussendlich kommt es dann, wenn es vor Gericht kommt, wird man dann einen Sachverständigen holen. Mhm, Und der Sachverständige oder das Gericht holt dann einen Sachverständigen ein, und der Sachverständige muss dann eben jetzt das bewerten. Aber bei dieser Bewertung kommt es natürlich sehr stark auf die Vertragslage an. Das heißt, wenn irgendwo drinnen steht, in was auch immer, was in allerbester Qualität oder fehlerfrei oder so irgendwas, beste Qualität. Ich würde sehr aufpassen mit Superlativen ja, in Verträgen. Das ist beste Qualität heißt keine Fehler, ja, sorry. Ja? Da muss man halt aufpassen. Das heißt, man schaut sich das an, und man schaut sich auch beispielsweise an als Sachverständiger, wie viel Erfahrung hat denn der Käufer? Weil wenn mhm, der Käufer aus der IT kommt, dann ist das was anderes, als wenn der Käufer nicht aus der IT kommt. mhm. Ähm, Wenn er nicht aus der IT kommt, muss man sich anschauen, hat der Ritchie oder der Sebastian dem Käufer gesagt, dass die Software Fehler enthält, dass man nicht alle Fehler finden kann. Da gibt es dann wieder den Passus der Warn- und Hinweispflicht. Mhm. Wenn man der Warn- und Hinweispflicht nicht nachkommt, was auch sehr interessant ist, gebührt einem kein Geld für seine Dienstleistung. Das heißt, auch wenn man fertig ist und der Kunde kann einem dann nachher nachweisen: „Ha, du hast mir aber gar nicht gesagt, dass die Software Fehler enthalten könnte“, kann er das ganze Geld wieder zurückverlangen. Sehr schön. Ja, Ja. also ganz aufpassen, immer bei Verträgen, warnen, einfach nur einen Warnpunkt, hineinschreiben. Ansonsten gilt das für den Käufer Erwartbare. Und das für den Käufer Erwartbare
von einem Fliesenleger oder von einem Tischler ist, dass der Tisch eben keine Fehler hat. Ja. Dass er eben nicht zusammenbricht, wenn ich mehr als nur Blumen draufstelle, sondern dass ich als Mensch vielleicht auch draufsteigen kann, weil ich bin ja auf alle Tische in meinem Leben schon Ja. draufgestiegen. Ja. Also, das ist etwas, was uns Gott sei Dank relativ wenig passiert, weil, in die meisten Projekte, in die Freelancer kommen, das ist nicht da ist man nicht der erste Freelancer in der IT, der dort Mhm. schon tätig ist. Da ist es der Kunde früher oder später auch schon gewohnt. Und da wird es diese Streitereien prinzipiell nicht geben. Aber es könnte sehr wohl sein, wenn man irgendein kleines Projekt macht für einen Kunden, der bis jetzt noch nie Software hat machen lassen, dann unbedingt aufnehmen in die Verträge und auch so. Also, es kann ja jederzeit sein, dass der Kunde irgendeinen Bekannten hat, der dann im Nachhinein sagt: „Na, schau dir da mal den Vertrag genau Ja, an ja, und genau. vielleicht können wir dann Ja. noch Geld rausholen." Ja, ja. Ja. Ja gut, ich meine, das ist zwischen Projekten oder Unternehmen und Freelancer, das ist ja eh grade ein bisschen auch 'ne, sagen wir, spannungsgeladen, ne? Also, grad mit dem Thema Scheinselbstständigkeit und all diese Dinge, die dazu das bringt jetzt quasi eher auch, also, einige Jahre jetzt schon Unmut, ne? Macht man dann irgendwo Zwischenhändler, ist man irgendwo angestellt, Arbeitnehmerüberlassung, all diese Dinge. Aber ich sage mal, wenn man eh schon die Möglichkeit hat, direkt da auch zu arbeiten, dass man da sich auch vertraglich absichert, ich glaube, da windet man sich manchmal, glaube ich, gerne drum herum, wenn man sich damit nicht auseinandersetzen will. Man will ja programmieren oder man will halt testen und dann jetzt nicht irgendwie 'n Vertragswerk da Dinge, aber gibt jetzt schon ein paar Punkte, wo man da drauf schauen muss, ne? Ja. Und wir kriegen ja oft einfach Verträge vorgelegt. Also, von den Zwischenhändlern mehr oder weniger kriegen wir Verträge vorgelegt, aber also erfahrungsgemäß haben die keine Ahnung, was diese Sachen auch betreffen, weil die geben alles einfach nur weiter. Also, da muss man wirklich einfach einen Passus dazuschreiben und unterschreiben. Also, die einfachste Lösung, einen Vertrag durchzubekommen, einen Passus ist, den Vertrag zu ändern und den Vertrag unterschrieben zurückzuschicken. Dann ist es viel leichter mit der Diskussion, als wenn man da über irgendwelche, Passagen noch, diskutieren muss. Mhm, mhm. Ja, ja, sehr Ja. gut, ja. Ja, dann hast du ja noch das Thema auch der Unternehmen mitgebracht und da hat man ja im Vorgespräch hast du da ja schon ein bisschen auch so ein bisschen in die agile Kerbe geschlagen. Das Ja, fand ich habe genau. ich auch gleich solche Die Ohren bekommen. die agile Kerbe ist halt jetzt etwas schwierig, weil, was mache ich denn üblicherweise, wenn ich sonst irgendwo ein Produkt kaufe? Wenn ich ein Produkt kaufe oder mir machen lasse, üblicherweise das Einzige, wo wir was mit irgendwelchen Sachen zu tun haben, ist beim Hausbau. Wenn ich mir ein Auto kaufe, wenn ich mir ein Buch kaufe, wenn ich mir ein Kleidungsstück kaufe, ich kaufe das immer von der Stange. Es sei denn, ich lasse mir meine, Hemden maßschneidern. Aber bei einem Hausbau, da kommt man ins Individuelle, weil man sehr selten das von der Stange kauft. Und wie schaut's da aus? Der große Unterschied ist, bei der Individualsoftware, wenn sie jetzt agil gemacht wird, es steht zu Beginn nicht fest, was die Software am Ende denn können soll. Ähm, und das ist jetzt vertraglich eine riesengroße Schwierigkeit. Üblicherweise werden diese Verträge, dann so gemacht, dass man sagt, das ist ein Dienstleistungsvertrag. Es gibt de facto 2 Arten von Verträgen. Es gibt Werkverträge und Dienstleistungsverträge. Beim Werkvertrag schuldet man eben ein Werk, das fertige Haus, die fertige Software, das halt vorher durch ein Pflichtenheft oder wie auch immer, definiert worden ist. Bei einem Dienstleistungsvertrag schuldet man halt eben die Dienstleistung. Ja? Und das wird dann oft bei den agilen Verträgen gemacht. Da steht dann groß Dienstleistungsvertrag und da steht dann Abrechnung auf Stundenbasis und solche Punkte stehen drinnen und vor Gericht wird das abgeschmettert und wird gesagt: „Nein, nein, das war doch kein Dienstleistungsvertrag, weil nur deswegen, weil die Überschrift Dienstleistungsvertrag heißt und weil die Abrechnung nach Stunden ist, das ist noch nicht die Definition eines Dienstleistungsvertrages." Wenn drinnen steht, es wird die Software bla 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 entwickelt, bam, Werkvertrag. Ähm, Die Intention des Vertrages gilt und zwar so, wie der Vertragsnehmer oder eigentlich beide Parteien, aber auch insbesondere der nicht kundige Auftraggeber das interpretiert. Und der würde typischerweise einen agilen Softwarevertrag als Werkvertrag interpretieren. Und was heißt es als Werkvertrag? Das heißt, dass die
definierten Dinge, die geschuldet sind, auch geschuldet sind. Und was ist das Einzige, was üblicherweise in einem agilen Projekt definiert, was die Software können soll? Das Backlog. Ja. Das heißt, die Software ist fertig, wenn das gesamte Backlog umgesetzt worden ist. Und zwar auch die Stories und Features, die im Backlog vor 2 Tagen erst hineingeschrieben worden sind vom Product Owner, der Kunde stellt, den Product Owner, ja? Und das ist auch okay. Es ist rechtlich okay, dass sich erst im Laufe des Projektes herausstellt, was denn der Inhalt des Projektes ist. Bam, ist man im Werkvertrag drinnen und schuldet das Gesamte. Ich habe jetzt gerade so eine Situation, da wurde laufend weitere Features reklamiert vom Auftraggeber, was ja auch gut ist. Wir wollen ja agil auf die Wünsche eingehen und dann irgendwann einmal sind die Zahlungen eingestellt worden und jetzt ist die Klage am Hals, sämtliche Zahlungen wieder rückabwickeln zu können, weil ja das Backlog noch so voll ist und weil es ja nicht fertig ist, Mhm. die Software. Schön. Ja. Also, und das kann ein Unternehmen, also da geht es um mehrere Millionen Euro für ein kleines Unternehmen, das würde potenziell in Konkurs gehen, wenn das so durchgeht. Das heißt, ganz wichtig sind ein paar Punkte in den Vertrag hineinzuschreiben, damit eben vor Gericht juristisch eben klar ist, es handelt sich um einen Werkvertrag und nicht um einen Dienstleistungsvertrag. Entschuldigung, es handelt sich um einen Dienstleistungsvertrag und eben Mhm. nicht um einen Ja. Werkvertrag. Und da ist zum Beispiel ganz wichtig zu sagen, man hat eben, dass der Auftraggeber gemeinsam arbeitet und dass der Auftraggeber jederzeit die Software neu priorisiert, also die einzelnen Features neu priorisiert, präzisiert, dass der Auftragsgegenstand, also es wäre ein guter Satz, der Auftragsgegenstand ist nicht klar dargelegt zu Beginn. Ähm, Der Auftraggeber ist entscheidend eingebunden in den gesamten Prozess und erteilt Weisungen. Das ist jetzt ganz schwierig. Er erteilt Weisungen, da sind wir jetzt gleich bereits in diesem Gebiet mit dem, dass die Freelancer ja eigentlich potenziell Angestellte sein sollten, ja? Das ist ein Clash, ja? Da hat man etwas Schwierigkeiten, ja? Und dass eben die Erbringung der Dienstleistungen im Vordergrund steht für den Auftragnehmer und eben nicht das fertige Softwareprodukt. Er hat keine Verantwortung in Bezug auf den Erfolg, sondern Verantwortung im Zusammenhang mit der Leistungserbringung, dass die technische Qualität passt. Und da ist natürlich der nächste Punkt, die Definition der technischen Qualität. Ähm, Steht in fast keinem Vertrag drinnen, also gilt für Dienstleistungsverträge und Werkverträge genauso. Also auch vom Tischler erwarte ich mir auf Dienstleistungsbasis, dass der Tisch okay ist. Und diesbezüglich steht in fast keinen Verträgen was drinnen. Manchmal steht drinnen sowas wie ein Passus, entspricht dem Stand der Technik. Ja? Was heißt denn das? Entspricht dem Stand der Technik? Schlussendlich ist es dann die Aufgabe eines Sachverständigen, zu sagen, was denn der Stand der Technik ist. Das heißt, es wäre sinnvoll im Vorfeld bei so einem Vertrag nicht nur diese Passagen reinzuschreiben, dass klar ist, dass nicht das fertige Werk im Vordergrund steht, sondern die Dienstleistung, sondern eben auch, was darunter zu verstehen ist unter dem Stand der Technik und dann nicht ins Detail gehen. Da kann man nicht sagen, jetzt diese Version von diesem Framework oder sonst irgendwelche Sachen und diese Architektur, sondern idealerweise, dass man sagt, im Laufe des Projektes wird gemeinsam mit dem Auftraggeber basierend auf folgenden Regeln Entscheidungen technischer Natur getroffen, was denn jetzt dem Stand der Technik entspricht und was nicht. Dann hat der Sachverständige und der Richter und der gegnerische Anwalt etwas in der Hand, wo man sagen kann: „Ah, da gab's einen Prozess, der ist abgestimmt worden mit beiden Seiten und somit braucht man sich nur noch diesen Prozess anschauen, ob der halbwegs okay ist, dieser Prozess. Und dann ist es okay, wenn man im Prozess definiert hat, dass, keine Ahnung was, eine Coverage von 30% genügend ist. Ja, ansonsten kommt irgendein lustiger Sachverständiger daher und sagt:
Hallo, 80% Coverage von den Tests, was in meinen Augen ein Blödsinn ist. Aber woher weiß man denn, an welchen Sachverständigen man Ja, geratet? ja. Also das würde mich jetzt auch mal interessieren, wenn du jetzt so in so eine Streitfrage reinkommst und du sagst, es ist ja meistens ja nicht definiert, ne? Also da steht da nichts drinnen. Wie Ja. wie wie kommst du denn da zu einem, sagen wir, zu einer validen Aussage? Was schaust du dir an oder wie, also Stand der Technik heißt ja nicht immer das Neueste, ne? Das ist ja vielleicht auch eher das Etablierte oder sowas, ne? Aber das ist ja auch ein bisschen, ja, sagen wir, fluffy, ne? Also, Ja, wie kommst du da dran an diese Information, wo also was ich sehr oft mache, ist einzelne Technologien und Techniken bewerten, ob sie dem Stand der Technik entsprechen. Ähm, eine Software hat hunderte Technologien und Techniken, aber die Vorgangsweise, um einzelne Dinge zu bewerten, ist folgende. Zunächst einmal muss man schauen, gibt es Literatur dazu? Gibt es irgendwelche Berichte dazu, ob diese Software oder diese Technik halbwegs gut ist? Das finden wir. Das finden wir üblicherweise, sonst wissen das die Softwareentwickler und Tester nicht, dass es da etwas gibt. Das Zweite ist, gibt diese Literatur auch her, dass diese Technik besser im Sinne von effizienter und effektiver als die bestehenden anderen Techniken ist. Also ein typisches Beispiel, was ich mir vor Kurzem mal angeschaut habe, ist Mob-Programming besser als Pair-Programming? Weil Pair-Programming ist etabliert, nehmen wir mal an, das ist etabliert und das hat sich schon wer angeschaut und das ist Stand der Technik, aber ist Mob-Programming vielleicht der neue Stand der Technik? Neu unter Anführungszeichen. Ist ja auch schon einige Jahrzehnte alt. Und nein, ehrlich gesagt, ich habe keine Literatur dazu gefunden, keine wissenschaftliche Literatur. Also nur weil irgendwer sagt, ich bin der Meinung, reicht das nicht, sondern es muss halt wissenschaftlich sein. Ob das tatsächlich besser ist, dann muss man zurückgehen und sagen, wir haben entschieden, wir machen Mob-Programming, weil wir in einem Beispielprojekt selber etwas gesehen haben. Das heißt, für uns ist die Entscheidung, also wir sind draufgekommen, wir sind da produktiver oder wie auch immer. Übrigens, das gibt die Literatur leider nicht her zum Mob-Programming. Also es gibt keine eindeutige Aussage, ob man effizienter und effektiver ist okay, dafür. ja. Das heißt, also Aber so schaue ich mir die einzelnen Techniken ja, an. ja. Also, es wäre jetzt zum Beispiel nur für mich auch es wäre zum Beispiel der Fall, wenn der Auftraggeber sagt: „Mein Gott, ihr verbraucht so viel, Zeit, weil ihr da hier Mob-Programming macht. Die sitzen alle gleichzeitig da an einem Thema rum. Ich glaube ich das nicht. Ich will das nicht“, ne? Und dann geht das vor Gericht und du checkst das dann ab und sagst: „Ah, ja, es ist auch nicht so Stand der Technik, sondern, Pair-Programming wäre jetzt eigentlich etablierter oder sowas wäre da jetzt irgendwie angebrachter gewesen und der Kunde kriegt quasi recht“ oder so. Also, jetzt rein fingisch. Genau, Ja. genau, ganz Ja. konkret. Mhm. Zu Pair-Programming gibt es wissenschaftliche Untersuchungen, dass Mhm. es effizienter und effektiver ist als Solo-Programming, aber und zwar, es kommt immer auf die Situation an natürlich, also Remote-Pair-Programming ist vielleicht was anderes wiederum, aber zum Mob-Programming habe ich persönlich noch keine Literatur dazu gefunden. Das heißt, wenn man das unbedingt machen möchte in einem Projekt, was ja auch valide ist, dann macht man vielleicht Beispielhaftes einmal und dann sammelt man Erfahrungen damit. Aber nicht nur Bauchgefühl-Erfahrungen, sondern es wäre auch gut, wirklich die Zeit zu messen und vielleicht 2 Teams an dieselbe Sache dran zu hängen und mal zu schauen, wie gehen denn da die Leute damit um. Mhm, mhm. Ähm, aber deine ursprüngliche Frage ist ja nicht gewesen: „Wie kann ich jetzt einzelne Techniken untersuchen?“ Das wäre die Idealvorstellung. Die Idealvorstellung wäre wirklich, man hat sich jede einzelne Technik und Technologie angeschaut und sagt zu jeder einzelnen: „Wir machen das deswegen, weil.“ Ähm, es gibt so etwas, das nennt sich Architecture Decision Records. Das wäre gut, so etwas zu haben in jedem Projekt, dass man aufschreibt: „Wir verwenden“ was auch immer was, Spring Boot, weil wir diese und jenen Erfahrungen haben und das bringt uns das und das. Und dann hat man schon eine Liste von allen Techniken und Technologien, Mhm. die man verwenden möchte. Gibt es aber in den meisten Projekten nicht. Was schaue ich mir dann an? Ich schaue mir üblicherweise nicht an die Technik, ob es gut gemacht worden ist, weil das interessiert ja den Auftraggeber meistens nicht. Also in den seltensten Fällen ist das Problem, dass der Auftraggeber sagt, ich habe zu viel bezahlt für die Software. Ich möchte weniger eigentlich dafür zahlen, sondern der Auftraggeber sagt, ich kann sie gar nicht verwenden, sie ist schlecht, die Ja. Software. Ähm,
Da schaue ich mir natürlich jetzt nicht die Techniken an und die Technologien, da schaue ich mir das Endergebnis an. Und das Endergebnis, ich habe es, glaube ich, das letzte Mal auch schon gesagt, ich schaue mir nicht die Code-Coverage von den automatisierten Tests an, sondern ich schaue mir die Restfehlerrate an. Also, man kann das errechnen, wie viele Fehler immer noch in der Software drinnen stecken, und wenn das über 0,5 Bugs pro 1.000 Lines of Code ist, also bei großer Software natürlich mehr als bei kleiner, dann gilt diese Software als eigentlich nicht fertig. Ähm, Im Schnitt gibt es leider laut Literatur deutlich mehr als 10, nämlich 20 bis 30 hat man. Das heißt, wir können im Schnitt davon ausgehen, dass die Software, die wir verwenden, nicht dem Stand der Technik entspricht hinsichtlich der Restfehlerrate. Also, Ja, in den meisten Fällen finde ich etwas. ja, ja, Ja. ja. Ja, sehr interessant. Jetzt, also die Coverage ist ja so das eine, ne? Wir haben ja natürlich auch immer in der Diskussion, was generell auch mit Testautomatisierung, ne, wo zum Teil viel Wartung reingeht oder viele unterschiedliche Frameworks. Sind das auch Themen, mit denen du dich dann in der Praxis auch wirklich beschäftigst? Gibt es da solche auch Fälle oder ist das eher so kein Thema? Na ja, das Thema ist nicht dann, wenn der Kunde sagt, die Software ist zu schlecht, sondern dann, wenn der Kunde sagt, die haben schlecht gearbeitet. Also, die haben zu viel Zeit gebraucht, und da muss er üblicherweise kommt er erst über das erste hin. Das heißt, üblicherweise gibt es dann ein erstes Gutachten: Wie gut ist die Software? Ist sie überhaupt abnahmebereit? Ist im Test oder auch in der Entwicklung schlecht gearbeitet worden? Und wenn sich dann herausstellt, ja, ist abnahmebereit, oder Entschuldigung, ist nicht abnahmebereit, dann geht es darum, mehr oder weniger den Schuldigen zu finden. Liegt das an den schlechten Techniken im Test? Liegt das an den schlechten Techniken im Codieren? Und da geht es dann natürlich in die Richtung, welche Techniken wurden denn eingesetzt? Ähm, Wurde alles nur auf eine Karte gesetzt? Das ist im Testen ganz, ganz schlecht, wenn ich nur End-to-End-Tests mache. Oder wurden verschiedene Techniken eben verwendet? Also ja, da geht es dann darum, die einzelnen Techniken anzusehen bei dem Ganzen. Und und ja, weil ja derzeit künstliche Intelligenz in aller Munde ist, es gibt so gut wie keine wissenschaftlichen Studien, ob künstliche Intelligenz dem Stand der Technik entspricht. Also, die im Einsatz bei Softwareentwicklung und Softwaretesten. Das heißt, wenn ich sage: „Aber ich habe ja eine super Coverage, weil ich habe ja meine künstliche Intelligenz die Tests alle automatisieren lassen“, wird da kommen gleich die Alarmzeichen natürlich hoch. Nein, da gibt's einfach dazu noch keine wissenschaftlichen Untersuchungen. Wenn man also eine Software schreibt und mit künstlicher Intelligenz die testen lässt, dann begibt man sich derzeit noch auf juristisch ein sehr, sehr dünnes Eis. Wirklich aufpassen, weil ja, Das ist natürlich immer so ein bisschen ein Trade-off, ne? Also, es gibt ja auch keinen neuen Stand der Technik, wenn ich den nie überwinde und mal was anders mache, ne? Also, ja. das ist natürlich immer so, muss man mal Na schauen, ne? klar, aber das Muss sich sind dessen 2 gewahr Dinge. sein, ne? Mhm. Das eine ist der Stand der Technik und Ja, das andere ist die Wissenschaft dahinter. ja. Solange die Wissenschaft noch sehr schwammig ist, dahinter ist es noch nicht der neue Stand der Technik, gilt das Alte noch als Stand der Technik. Sobald genügend Leute künstliche Intelligenz für Testautomatisierung einsetzen, wird es auch dazu Studien geben, die überprüfen, ist das qualitativ gleich gut, ist es von der Produktivität gleich gut oder besser und so weiter. Mhm. Und wenn sich da herausstellt, ja, das ist gleich gut in diesem Bereich oder in allen Bereichen, dann ist es automatisch der neue Stand der Technik. Also, der Automatismus, der betrifft uns alle, der ist ständig vorhanden. Wir können davon ausgehen, dass Dinge, die zum Beginn eines Projektes Stand der Technik sind, am Ende nicht mehr Stand der Technik sind, dass wir also daher laufend Änderungen machen. Und übrigens, es gilt der Stand der Technik zum Zeitpunkt der Übergabe Ja, des Produktes und nicht zum Zeitpunkt der Beauftragung. ja, ja. Ah ja, ist auch noch mal interessant, weil so ein Projekt kann natürlich eine gewisse Zeit auch laufen, ne? Das, Genau, ja, genau. ja, Also, um das Ganze ein bisschen abzuschließen, worauf ich hinweisen möchte, ist nicht: „Achtung, es ist alles gefährlich“, sondern es gibt
ganz wenige Sätze, die man nur in Dienstleistungsverträge oder auch in Werkverträge hineinschreiben muss, die man in seinen Freelancer-Vertrag hineinschreiben muss. Und das würde extrem helfen. Also gerade dieses eine konkrete Beispiel, wo wirklich das Leben eines Unternehmens am seidenen Faden hängt, da hätte es wirklich gereicht, 2 Sätze in den Vertrag, der hunderte Sätze gehabt hat. Ja. Da ist über viele Seiten geschrieben worden, wie toll man denn ist und wie gut doch agile Softwareentwicklung ist und was man da für Verbesserungen sich erwartet. Das ist ganz üblich bei agilen Verträgen, aber es stehen eben ganz bestimmte Passagen eben nicht drinnen, dass man eben nicht den Projekterfolg schuldet, sondern eben, dass man gemeinsam mit dem Auftraggeber an der Sache arbeitet und dass die Leistungserbringung im Vordergrund steht. Ja, ist ja eigentlich auch der agile Gedanke, ne? Also, das ist ja eigentlich dann nur mal die Verschriftlichung dessen, ne? Ja. Genau. Ein letzter Satz vielleicht noch. Wofür hat man Verträge? Man hat Verträge nicht dafür, damit man weiß, wie man die Software macht oder das gegenseitige zusammen. Man hat die Verträge für den Schadensfall, für Ja. den bösen Fall. Ja. Und auch wenn das Gegenüber ein ganz netter Kerl ist, der hat vielleicht kommt ein neuer Jurist in das Unternehmen und plötzlich gestaltet sich das Unternehmen ganz, ganz anders. Den Vertrag schreibt man immer für den Gegner. Also immer im Kopf halten, der Vertrag ist nicht für einen Freund, sondern für einen Feind geschrieben. Ja, das ist vielleicht auch ein wichtiger Perspektivwechsel, ne, dass man das nicht dass man das genau für diesen Fall auch dann braucht, ne? Und, da gibt's ja genug Beispiele, dass das auch echt Existenzen kosten kann, ne? Mhm. Ja, Sebi, vielen lieben Dank für diese Einblicke. Ich fand das immer wieder spannend, mal die Seite auch zu beleuchten, ne? Also, ich bin jetzt auch nicht so ein großer Freund von Rechtsdokumenten und so Dings, aber immer wieder da den Spotlight draufzulegen, ist auch wichtig. Also, du sagst es ja auch. Und, und wie du auch sagst, mit kleinen Schritten kann man da schon einiges auch für Ja. sich vielleicht dann auch machen in Ja. in den Verträgen, oder Also, darauf achten einfach oder den zumindest mal Richie, lesen. da bist du nicht der Einzige, da bist du so wie 99% aller meiner Kollegen in der Informatik. Deswegen biete ich auch an, schickt's mir eure Verträge. Auch für Freelancer verlange ich da überhaupt kein Geld dafür, für Unternehmen auch nichts im Vergleich zu dem, was es kosten kann. Ja. Ich schaue mir genau die Verträge nur auf diese Passagen hin an, Mhm. und beantworte das. Es kostet mich 2 Stunden, so einen 10-seitigen, 20-seitigen Vertrag durchzuackern, um dann auf Kleinigkeiten aufmerksam zu machen. Macht's das, weil es kann wirklich das Knack einen Ich werde kosten. gleich mal hier meine raussuchen und drüber Ja, tu das. Okay, Ich finde was. Ich garantiere dir, ich finde was. aber vielleicht im Leider. laufenden Projekt will man das vielleicht gar nicht wissen. Nein, aber für die nächsten Ja, Projekte. genau. Super. Ja, klasse. Ja, vielen lieben Dank, dass du hier warst, und auch für das für Gerne. das für das Angebot und ich bin sicher, wir werden auch irgendwann mal eine Folge 3 noch haben. Danke dir auf jeden Fall. Ich wünsche dir eine schöne Zeit, schönen Restsommer und bis Ja. bald. Ja, danke dir auch. Tschüss. Ciao.